Hey Filou, Schlafbüchern die so. Dame da im Fernsehen. Wir gucken Organisieren. nämlich gerade das perfekte Ja, ich Dinner weiß, an, das ist das Aufwendigste von wie allem, jeden ehrlich. Abend unter der Ich Woche. verkünstle mich da ein bisschen. Die Dame kann sich wegen ihrer So, ich KitchenAid, weil sie tue dafür so viel Geld eine ausgegeben Maschine hat, da drüben. kann sie sich kein Eine großes Sieb leisten. Steinmehlschweiße Was sagen wir denn anfangen dazu, jetzt, Filou? Hm? weil ich da Was das sagen wir Ei dazu? anschlagen muss. Hm? Okay, dann switchen wir jetzt mal um. Die Verstehen Karten wir habe ich da nicht, ne? schon gesetzt, aber dann fangen wir vielleicht an mit den Nicht böse gemeint. Überhaupt nicht böse Nektarinen. gemeint. Ja, Nein. doch, machen wir die Nektarine.